Hallo und willkommen. Wir haben heute das Thema Kettenbewegung. Wenn wir eine Technik ausführen, bewegen wir die Körperteile, die darin involviert sind, nicht gleichzeitig, sondern hintereinander. Fangen wir mit einer Technik im Stand an. Die Bewegung beginnt immer hinten mit der Bodenkraft. Das heißt, wenn wir eine Technik in eine Richtung machen wollen, müssen wir in die gegensätzliche Richtung der hintere Fuß, die hintere Ferse auf den Boden drücken. Das Drücken des Fußes bringt uns die Hüfte nach vorne. Es gibt schon zwei Bewegungen. Eins, das Drücken, zwei, das Strecken des Beins und dann geht die Hüfte nach vorne. Diese Kraft, die wir erzeugt haben dadurch, überträgt sich über den Oberkörper, zu Schultern, zum Arm und können wir eine Technik ausführen mit mehreren Bewegungen. Beim Gedenbereich zum Beispiel haben wir beim Öffnen der Hüfte eine Rotation. Aber gleichzeitig stabilisieren wir uns auf dem Boden. Und nach der Rotation und das Stabilisieren bewegen Sie die Arme. Eins, stabilisieren und die Arme dazu. Auch hier haben wir Kettenbewegungen im Einsatz. Wenn wir einen Schritt machen, gilt dasselbe Prinzip. Zuerst der hintere Fuß. Wir drücken den hinteren Fuß auf den Boden und bringen uns nach vorne. Die Kraft überträgt sich von hinters Bein, was gestreckt wird dann, zur Hüfte. Und so bewegen wir uns nach vorne. Jetzt übernimmt die Hauptrolle das hintere Bein. Das hintere Bein streckt sich und bringt uns nach vorne. Das Strecken bringt uns nach vorne. Also wir haben Fuß drücken, Bein strecken, Hüfte richten. Und jetzt übernimmt das hintere Bein und drückt uns weiter nach vorne. Und je nach Technik überträgt sich entweder auf die hintere Körperseite die Kraft oder auf die vordere Körperseite. Nach hinten gehen ist genau dasselbe. In diesem Fall drücken wir uns mit dem vorderen Fuß nach hinten ab. Dann strecken wir das Bein, haben wir die erste Kraftübertragung. So, jetzt durch eine kleine Rotation bringen wir uns so weit nach hinten, dass das vordere Bein uns weiter unterstützen kann in die Bewegung. Drückt uns weiter nach hinten. Beispiel Kokuzudachi. Ja? Abdrücken, Bein strecken, die Hüfte unterstützt, das Bein streckt sich, kommen wir an und stabilisieren wir uns. Das Ganze endet mit der Technik. Natürlich haben wir zu dieser Kraftübertragung Kettenbewegungen, die von unten nach oben wieder gehen. In einen Winkel bewegen, 90 Grad und einen anderen Winkel, ist genau dasselbe. Der hintere Fuß drückt uns nach vorne und dann stützt uns das Standbein zur Seite. Dabei achten wir darauf, dass die Hüfte schön liegen bleibt und wird geladen, um von daher die Kraft nach vorne zu bringen. Wieder von der Körpermitte, von der Hüfte zum Ziel. Also von hinten, von der Seite und aus der Hüfte raus. Fußtritte gilt dasselbe. Wir drücken den hinteren Fuß auf den Boden und bringen wir die Hüfte in die gewünschte Position. Jetzt gibt es hier eine Verschiebung der Hüfte nach vorne zusätzlich. Also diese Kettenbewegung
überträgt die Kraft von hier zur Körpermitte nach vorne und zum Ziel. Haben 1, 2 und dann wird es back gestrickt. Ein Beispiel für Fußtritte wäre der Yogere Kikomi zum Beispiel. Wir drücken uns wieder ab mit dem hinteren Fuß. Dabei rotieren wir die Hüfte, lassen wir die Kraft weiter fließen, bis wir zur Anfangsbewegung der Yogere sind. Und jetzt geht die Hüfte Richtung Ziel. Eine zweite Bewegung. Drücken, Position bringen, Hüfte Richtung Ziel. Und dann streckt sie das Bein. Auch die erste Technik, die wir in Karate lernen, den Seiken Shōbutsuki, untersteht diesem Prinzip. Und zwar, wir holen die Kraft aus dem Boden, wie immer. Dabei übertragen wir sie zur Körpermitte, Hüfteinsatz. Und von hier aus geht nach oben, Brustbereich und Arm. Also das Drücken, das Übertragen, die Rotation und das Strecken der Arme nach vorne. Es sind immer mehrere Bewegungen. Natürlich nicht für den Anfänger, aber für den fortgeschrittenen Karateka. So, das war das Thema Kettenbewegungen, also bitte immer dran denken. Wenn wir eine Technik ausführen, bewegen sich nie alle Körperteile gleichzeitig, sondern hintereinander bis zum Kime-Punkt. Ich danke euch für die Aufmerksamkeit und wir sehen uns nächstes Mal wieder.